Und den Rest sehen wir dann, wenn's soweit ist. Es ist ja nicht unbedingt jetzt intensiv storylastig, das Spiel. Es hat zwar hier und da seine Geschichten. Den Rest, wie gesagt, ich lass mich da komplett überraschen. Wie's kommt, so kommt's. Wir haben ja Zeit. Ich glaub, na, knapp ein Dreivierteljahr scheiß ich. Das habe ich auch schon des Öfteren gemacht. Ich verstehe es aber nur noch nicht. Flieg unter den Schilden des Schiffes. Ja, wie gesagt, ich verstehe es noch nicht ganz. Alles recht gut und schön, aber ja. Für das bin ich etwaig zu doof. So. So. Flieg unter den Schildern. Wart a bissel. Da ist die falsche Richtung. Da müssen wir da entlang. Was? Torpedosignal entdeckt. Hä? Kapier ich nicht. Das Einzige, was ich bis jetzt begriffen hab, ist, dass die Gek, die kleinen Hosenscheißer, eine relativ kriegsgeile Rasse ist. Sagen wir's mal so. So, wo ist dieses eine Schiff? Ah, hier sind die Bösen. Ja, wenn ich es nur verstehen würde, was ich hier machen muss im Allgemeinen. Absolutes Chaos, das mag ich schon. Ja, ich versteh's nicht. Das ist mir noch etwas zu, weiß ich nicht, zu anstrengend. Ich verstehe es auch nicht. Auf was ich jetzt genau achten muss. Ja, und dann ist es vorbei. Wenn du irgendwelche Tipps hast. Reisemeilenstein erreicht, na toll. Aufseher, toll. Was? Schlachtschiff ist entkommen. Zivile Flotte ist besiegt. Was ist hier? Ah. Okay. Keine Ahnung. Kriegen wir hier irgendwas? Nee, gell? Naja, ich schau mal, dass ich hier wegkomme. Und mir mal hier die Planeten anschaue, die es hier gibt. Ja, Spiel, du kannst dich eigentlich schon wieder beruhigen. Naja, was ist hier? Oh, Isotop. Uralte Knochen. Mit diesen uralten Knochen habe ich auch viel Guthaben rangescharrt. Also so ein Planet ist das. Naja, ob ich hier alt werde, weiß ich nicht. Nee, hier werde ich sicher nicht alt. Das Einzige, was dieser Planet gut ist, mal einen Schuss abgeben und Ferritstaub einsammeln. Mal schauen. Habe ich da hinten jetzt einen Frachter gesehen, einen abgestürzten? Das sah so aus, aber ich glaube nicht. Nö. Hat so ausgeschaut. Oh. Aber das ist nur sowas. Das brauche ich jetzt momentan nicht. So, jetzt schau ich mal. Jetzt schau ich mal ganz in Ruhe, wo wir hier was finden. Was leuchtet hier? Oh. Hä? Den Typen kenn ich ja, den habe ich auf einem Planeten. Mal schauen, was der bringt. Saftiger Thorax, der bringt auch gleich ein bisschen Kohle. Mordit brauchen wir später eh auch genug. Aha. Ist immer schwierig, weißt, wennst irgendwas nur so, wennst irgendwas angefangen hast und dann triffst auf YouTube, dann lädst du so etwas, wie ich in meiner Situation bin, dann lädst du so etwas hoch, was du nur zu, na, ich sag mal, zu 2 % kennst. Ja, es ist halt immer schwierig. Was sollst du sagen, gell? Nö. Ich mein, das mit dem saftigen Thorax war jetzt zwar alles recht gut und schön. Wie du siehst, bringt auch ein bisschen Kohle, den können wir auch gleich. Ah, das schauen wir uns dann später an. Verdächtiges Päckchen, jetzt müssen wir nur schauen. Müssen wir nämlich aufpassen, wenn der, wie heißen diese komischen Wächter-Dinge-Bums da, die dein Schiff scannen, dass du ja brav bist und nicht böse. Na, weißt ja, wie das ist, gell? So, was haben wir dort für zwei Planeten? Weißglühend. Nö, danke. Hohe Wächteraktivität. Da scheiße ich gleich drauf. Trostlos. Immer dieses Trostlose. Da waren wir grad. Was bist du da oben? Na, irgendwie. Jetzt da. Bremst dich mal ein. Hyperboreischer Planet. Das ist so ein eigenartiger Eisplanet. Ja, aber irgendwie befriedigen tut mich die Galaxie auch nicht. Na, wenigstens bleibt sie gekennzeichnet. Geck. Korvax. Na, schau mal. Aber wie gesagt, diese kleinen Geks sind relativ kriegslüsterne kleine Patienten. Ich habe am Anfang gesagt 20 Minuten, gell? Jetzt nehme ich schon auf 44 Minuten. Egal, jetzt schauen wir mal, ob was uns da erwischt oder trifft oder Sonstiges. Dann fliegen wir einen Planeten an und dann machen wir mal Pause. Genau. Weil jetzt wird's ja doch schon 3 Uhr nachts und drei Planeten, ein Mond, mittlere Versorgung, Konfliktstufe riskant. Ja, ich hab's ja gesagt. Weißglühender Planet, hohe Wächteraktivität. Scheiße ich schon drauf. Brauch ich nicht, will ich nicht. Einsamer Planet, will ich nicht. Da ist die Raumstation. Und ein weiterer Planet ist hier im Hintergrund. Dieser hier. Nö, ich glaub, wir reisen in der nächsten Aufnahme weiter. Scharfer Planet. Landen wir dort mal. Handelsfrequenz. Ja, dann zeig mal her, du. Was hast du denn? Nix. Gut. Mehr, wie ich gedacht hab. Dodonito. Ach du meine Güte. Ja, also alt werde ich hier auch nicht. Weißt was? In dieser Staffel, vielleicht verlängere ich sie etwas. Mal schauen, ob wir finden, was wir suchen. Ich lass mir da was einfallen, mal schauen. Giftiger Regensturm nähert sich. Ja, das ist schön für dich, Spiel. Ich land hier mal. BZW, ich gleite hier mal über den Boden. Und schauen wir mal, was wir so finden. Es ist immer schwierig, weißt? Ich meine, ich habe nichts dagegen, sich hier niederzulassen. Absolut nicht. Muss ich ein bisschen mit den Augen ein bisschen schauen, wo was ist oder ob hier irgendwas Interessantes zu entdecken ist. Ja, wir müssen ja noch gegen diese Maschinen auch antreten, oder? Diese Jäger oder wie die heißen, ich weiß jetzt gar nicht mehr. Naja. Aber ich glaub, momentan unser Raumschiff ist eigentlich eh relativ gut ausgerüstet. Vielleicht gibt's ja noch was Besseres. Ja, ich lass das jetzt mal, dieses Gebäude hier. Was ist denn dort drüben? Boah, das sieht geil aus. Wenn man zurückdenkt an die Zeit, wo das Spiel rauskam, und das mit jetzt vergleicht, das ist eine andere Welt, gell? Gut, ich würd sagen, wir belassen's hier für heute. Irgendwie macht mich dieser Planet auch nicht glücklich. Nö. Nö, irgendwie macht mich dieser Planet auch nicht glücklich. Mal hier irgendwo landen. Ja, das freut mich, Mädchen. Das freut mich natürlich. Gut, weißt was? Hier landen wir. Hier in der Sonne. Ich steig mal aus. Schauen wir mal, was wir hier finden. Ziemlich viel Flugdingensbums. Natürliche Grabstätte. Weißt was? Das fliegen wir noch an, dann zeig ich dir, wenn du's nicht kennst, womit ich mein Geld noch gemacht hab. Das ist dort drüben irgendwo. Mein gut. Man muss da schon ein bissel unterscheiden, gell? Wenn du das Spiel länger spielst wie ich, dann weißt du natürlich mehr wie ich, das ist auch klar, gell? Diese natürlichen Grabstätten können nämlich sehr ergiebig sein. So, her da. Ah, das ist ein kleiner. Ja, aber das passt schon, das passt schon so. Bin ich schon zufrieden. Raumschiff. Da. Raumschiff. Frachter. So, da. Sehr gut. Dann können wir uns hier, wie du siehst, auch ein bisschen, ja, sehr schön. Ach, das gefällt mir. Das behalten wir uns ein bisschen. Was ist hier? Silber, naja. Was ist denn hier drinnen? Hab ich so eins schon? Also ein bisschen Technologie verschieben. Bitte. Nein, du sollst das wegtun. Schau. Himmel, Arsch und Zwirn. 118.000. Ach, wie schön. Da rollt der Rubel. Was ist hier drinnen? Schmuggelware. Fusionskern, Handelsgüter. 50.000, weißt was? Rauf in den Frachter damit. Passt. Oder na, weißt was? Einen Knochen, so eine Grabstätte machen wir noch. Hier. Die machen wir noch, genau. Und dann ist aber wirklich Schluss. Dann haben wir eh schon wieder eine Stunde. Wahnsinn, wie die Zeit bei sowas immer vergeht. Oh. Ja. Nee, das machen wir nicht. Diese Grabstätte schauen wir uns noch an und der Rest ergibt sich in der nächsten Aufnahme. Sodale. Au. Na bitte, die ist ergiebig. Da haben wir gleich drei. Eins, zwei, drei. So lässt sich schön farmen. Hinauf in den Frachter. Wir brauchen dann eh noch unsere Exo-Fahrzeuge. Weil die werden wir auch vollstopfen. Mit Reichtum et cetera. Was? Gut. Ja. Ich glaub, das reicht für heute. Ich mein, Wächter haben wir ja hier keine. Reines Ferrit, was gibt's da noch? Kohlenstoff. Naja, nehmen wir uns einen Felsen mit. So. Na okay, jetzt haben wir wieder keine Grabstätte. Jetzt müssen wir wieder suchen gehen. Ammoniak brauchen wir ja auch für irgendwas. Was ist dort oben? Die Wasserstoffkristalle. Ja, schwierig. Schwierig, schwierig, schwierig. Egal. Diese Staffel wird sowieso nur mal ein bisschen erkunden, suchen und einen Platz finden, wo man sich für das Let's Play niederlassen kann. Genau. Was wir aber machen könnten, die bis jetzt vorhandenen Siedlungen noch ein bisschen umgestalten oder herrichten, wie du es auch immer nennen willst. Oh, hier bleiben wir. Umbenennen und aber dann trotzdem weiterschauen, wo wir was finden. Weil privat kann's schon sein, dass ich mich hinsetz mit einem gemütlichen Kaffeetscherl, Cola und Zigaretten und das Ganze ein bisschen abflieg. Genau. So ein bisschen durchsuchen, wo find ich was, wo hab ich was. Und das, was ich dann fürs Let's Play nehmen werde, oder wenn ich was Gutes finde, baue ich das dann ins Let's Play mit ein oder in eine Staffel. Mal schauen. Kleinere Siedlung entdeckt. Ach, schön. Ja. Ah, da hätten wir wieder was. Aber ich mag jetzt nicht mehr. So, eine Stunde gespielt, das reicht. Oder aufgenommen. Die waren hier. Was ist das? Naja. Ja, wie gesagt, bitte nicht böse sein, wenn ich mir keine Patch Notes durchlies, sondern alles so immer irgendwie auf mich zukommen lasse. So wie grad eben. Na gut, also dann, ich wünsch dir was, bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du kannst damit was anfangen. Warte ein bissel, das brauchen wir nicht. Das Kobold tun wir hierher. Und ach so, ne, ich habe ja. Ich muss das fast da lassen. Weißt was? Die Scheiße könnt ma dann derweil, wenn wir so Schrott finden, da gibt's ja, wenn wir 10.000 davon haben, da gibt's ja auch eine Mission. Und zwar in der Raumstation, bei dem einen Schrotthändler. Da könnten wir uns so eine Mission suchen. Müssen wir aber schauen, ob die Waffen und auch der Raumanzug dementsprechend aufgerüstet ist. Was hier noch fehlt, haben wir da irgendwas? Nö, da haben wir gar nix. Ah. Hier könnten wir auch noch eine Basis aufbauen. Es gibt noch so unendlich scheiße viel zu tun. Gut, ich will dich jetzt nicht länger deiner Zeit berauben. Räumen wir da ein bissel zusammen. Passt. Haben wir im Raumschiff irgendwas zum Zusammenräumen? Nö. Ja, das wird so unser. Da kommt sicher noch etwas mehr. Warte ein bissel. Ab in den Frachter. Ab in den Frachter. Tritium haben wir genug. Weißt was, das könnten wir eigentlich auch mal verkaufen. So. Oder wir belassen das Ganze für etwaige Bauvorhaben. Hier zum Beispiel, das könnten wir auch verkaufen. Ja, wie gesagt, wir haben noch genug zu tun. Emeril, Cadmium, Mikroprotz, Notfall-Warp-Einheit. Was macht die? Ein signifikantes Upgrade für den Hyperantrieb, das ein schnelles Warpen ermöglicht, auch wenn konventionelle Systeme aufgrund von Raumschiffkämpfen blockiert sind. Der Zugriff nur über Schnellmenü. Warnung, bei Systemen zur schnellen Mobilisierung kann der Benutzer kein Ziel vorgeben. Unerwartete Lichter, okay. Cadmium 250. Emerald. Jetzt wär's nur interessant zu wissen, was ich alles hab. Weil ehrlich gesagt, ich war in diesen Galaxien noch nicht. Blau, Grün, da war ich noch nie. Oh Gott, oh Gott, ich sag's dir. Nur ich kann leider nicht auf die Dings zugreifen. Das ist da mein großes Problem. Was war denn das hier eigentlich? Eigenes Kraftfeld. Technologie installiert. Kabelbaum. Kann man die schon verschieben? Nö, noch nicht. So. Technologie aufgeladen. Was ist hier? Geologiekanone. Keine Ahnung. Plasma habe ich aber. Und das nicht einmal wenig. So, na egal. Beim nächsten Mal, ich werd mir, wenn ich dran denk, mach ich mir ein paar Notizen. Und dann hätt ich gesagt, schauen wir einfach weiter. Genau. Wie gesagt, das Spiel ist ja nicht unbedingt klein. Es gibt ja eh eine Menge zu tun. Empfindungsfähige Pflanze. Wenn ich die stehle, habe ich ein Problem. Ja, genau. So, 1 Stunde, 3 Minuten. Das reicht völlig und auf fürs Erste. Also dann, ich wünsch dir was, bis zum nächsten Mal und blub blub. Hihihi. Beim nächsten Mal sehen wir uns hier wieder. Genau, kurz und schmerzlos. Baba derweil.